crazy. Ja, ne, ich aber nicht. Ich bin auch früh mitgetan. Aber mich hört man ja schon reden. Ich gehe jetzt schon früh mit. Ich gehe jetzt schon früh mit und ich mute mich im Dings. Ja, aber wir hören uns ja dann nicht gegenseitig, das ist das Problem. Also wir hören uns, aber die Zuschauer von uns hören uns. Zum Beispiel bei mir. Ich bin auf VR-Brille, telefoniere ich mit euch. Du schlau. Du bist ja richtig schlau. Ja, ich weiß aber auch nicht, was das ist. Geräuschunterdrückung ist aber an. Keine Ahnung. Was ist das ja? Wieso hat er? Okay, wieso haben wir eigentlich 3 Bücher? Klappe! Weil mir gibt's wieder wie immer keine Anmoderation. Das ist crazy. Alle gehen sich auf Full Mute außer ich. Crazy. Einfach herzlich willkommen zu der ersten Folge von Minecraft Lagerfeuer 2. Linux Spielen 1 und Minasto. Die YouTube-Kanäle werde ich auch verlinken, soweit ich weiß. Also wir reden zwar über Discord, aber ihr hört mich ja nicht. Moin moin. Das ist crazy, alle hören sie uns, alle hören sie mich, außer als bei euch, aber ich höre euch einfach nicht. Die Zuschauer von mir hören mich. Ja, das Nee. Aua, brauch auch Essen. Wir fangen jetzt an. Ja, fälle einen Baum. Hab ich hier. Crazy, wie viele Rezepte ich gleich bekomme. Ich muss was einstellen. Oh mein Gott, tut mir leid. Steuerung, Maus, Empfindlichkeit. Habe ich auf 70. Oh mein Gott. Mit Freunden, wir sind also Freunde. Das wusste ich ja nicht. Oh crazy, ein Dorf, da gehen wir hin. Wofür wir zwar die Simple Voice haben. Ach du Scheiße. 18 FPS, das ist crazy.
da. Ich glaube mir alles essen. Wo ich eigentlich meine Quelle, ich habe meine Maus noch langsamer gemacht, indem ich die Empfindlichkeit runtergestellt habe. Steuerung, Mausempfindlichkeit auf 100. 33. Ja, wie immer. Ich habe ja das Projekt. Crazy, ich habe ein Stack Brot. Jetzt weiß ich, warum ich Minecraft nicht, das normale Minecraft nicht spiele. Ja, ich weiß, aber über normalen Minecraft Launcher hat es bei mir gestartet. Oh mein Gott. Also ich muss was an meinen Einstellungen ändern. Das ist crazy. Crazy, jetzt habe ich auf jeden Fall durchschnittlich 30 FPS. Ab und zu ist es gedroppt einfach. Mit welchem Krisensort? Das ist crazy. Er nutzt einfach meine. Kann ich abbauen? Wie macht man eigentlich den Banana-Dings? Banana-Petrol muss. Crocktooth, ja, was ist das denn? Oh mein Gott, Alter. Das ist ja gefühlt unspielbar, wenn ich renne. Ich darf nicht mehr rennen. Diesmal sind keine Früchte an den Bäumen, warum?
Gibt's das Modpack wohl drauf? Crazy, da hinten ist irgendwas. Da hinten ist irgendwas. Ein Baum, der andere Farbe hat. Hier ist ein Rabe. Hä? Ich hab ne Walnuss. Ich hab ne Walnuss, Leute. Ich weiß, warum ich nie Curse Force spiele. Ich hab YouTube 4 GB zu und es geht zwar. Das ist crazy. Warum öffne ich mit G was ich nicht G öffnen wollte? Hat viel Spaß. Ich muss kurz was bei meinen Settings ändern. Wir werden auf. Das ist crazy. Ja, soweit so gut, alles gut. Ich leg mich schlafen. Alter. Natürlich gehen die Videos immer nicht schlafen. Aber jetzt fehlt nur noch einer, der schlafen muss. Warum machst du? Kann ich jemand mal aufmachen? Crazy. Wie immer während der Aufnahme.
einziehen. Zumindest vorübergangsweise. Guck mal, was ich habe. Ich weiß nicht, was ich damit machen soll. Guck. Was ist das, Tino? Was ist das? Was, Tino? Was kann ich damit machen? Was kann ich damit machen? Habe ich? Nein. Das ist crazy. Und wie kann man die craften? Das ist crazy. Crazy, hier gibt es so ein, irgend so ein blaues Ding, da braucht man rohes Ammonit-Ding darunter. Crazy. Crazy, roter. Schlachtrot. Crazy, wir haben ein ME-Controller, wir haben ein ME-System. Es gibt ME-System drauf. Ja, das ist doch meiner. Aber warum? Hast du ein Holz? Crazy, koch ein Holz. Ich hab eins. Nein, ich hab eins. Crazy.